Kom, wee dötten? Hier sin kene Piraten. He geiht dort rum. Ja, man hätt ja deine Sniper gebraucht. Fischi, Fischi. Koaner do. Tut mer recht, ey. Meistens fressen sie grad e bissel o. Und ja. Der Einzige bei dem Brett. Ah, dieser Helm. Da wär ich lieber tot. Seit wann bist du so eine Pussy? Ich werd das Gefühl nicht los. Wer war das? Auf der linken Seite. Und Mann, bleibst du do? Ich schlaf gleich ein. Holla die Waldfee, oaner is weg. Diese Insel macht mich krank. Sollen sie doch alle elendig verrecken hier. Wer bleibt do? Findet es! Reiß dich zusammen. Noch ist nichts passiert. Das checke ich lieber. Do renne, do renne. Aber freiwillig. Ich glaab, er kann e bissel sauer sei. Weil sein dummer Freund hier is. Er ist verschwunden. Au! Was einmal? Das is der Pirat, der gefunden. Ich glaab, das war er, oder? Scheiße. So ein Relikt. Alter, bevor ich do wieder eine Expedition mach. Raus, du. Ja gut, ich hab die ganz durchgehaut. Mit den Piraten. Weil ich die geschossen hab. Also rein Zufall. Pass auf, bevor ich die Hauptmission aus. Wer die? Do aufräumen. Ja gut, do rum, gell? Drei Sachen noch. Oder vier. Ich weiß nicht, bringt dir das was, wenn du so reinigst? Das is die Aufgab. Die is aber do futsch. Hey, dort, auf der alten Mine. Das wird lustig sei, hab ich gehört. Wer des da? Da bin ich wohl spazieren, ich werd so daheim. Meine Brille passen aa nicht auf, gell? Wir kämpfen bis zum Sieg. Wer is hier? Der gehört nicht zu mir. Komm, Gas geben. Ja, weg doch. Mir pressiert ein bisschen. So, wer steht auf der Straße rum? Kann der Sau sein? Ein bisschen, oder? Keiner weiß warum. Das is immer mein Ziel, oh Gott, wo fahr ich hin? Lass mit dem Pferd, die wird ruhig. Halt, halten, wir stürzen ab. Au. Jetzt häng ich da in der Lagune. Dabei will ich da mit. So, wir rennen mal, ich geh wieder hinten rundum. Ja gut, eine kleine Joggingtour, oder? Um Mitternacht. Und wer is das? Scheiße, ein Hund! Ja gut, das sind keine Hunde, Freunde. Scheinbar so. Open. Problem gehabt? Alter, wer bin ich? Wo bin ich jetzt? Da is die Sau. Oh, Scheiße. War da nicht mehr die vorherige Party? Aber ich glaub, die feiern noch. Weil's so hell is. So, wo ich bin, weiß keine Sau mehr, oder? Der fix. Diese Dreckshüllen. So, da rennen irgendwo durchs Gebirge. Um 4 in der Früh. Pass auf, was is denn das? Schweindel? Soll mir recht sein. Da sind auch Schweine, seht das? Kann ich von spazieren. Was hat dann so Treppen? Vielleicht nimmt mi noch mit. Der rennt wie en Depp da durch den Dschungel, gell? Werd da en Relikt win? Wo weiter muss ich obi? Auf dem Plätzchen hab ich kein Bock. Ich mein, der Jason ist ein direkter Mann, oder? Der rennt immer direkt zu seiner Aufgabe. Also eigentlich. Wer ist der da? Scheiße. Ich hab in den Arsch gebissen. So, jetzt bin ich wo? Wieder da rum, super. Also mein Ausflug hat sich gelohnt. Da, sag mal, haben die doch ein Auto oder was? Da gehen wir schon wieder her. So, ich würd mal sagen, die snipern da. Ganz munter. Das Positive ist, dem hab ich nix zum Snipern. Hallihallo. Bei der Haustür steh ich schon. Da ist immer der Sniper. Vielleicht kann ich von hinten überrumpeln. Ich glaub, der große Nachteil ist, dass ich jetzt aus der Ferne nicht den Alarm deaktivieren kann. Was sagt er? Ah, Scheiße! Das brennt wie Sau beim Pissen. Warum fick ich auch ohne Gummi? Hey Sniper, willst du in den Himmel? Mit blutigen Grüßen. So eine Hitze. Das ist echt nicht mein Klima hier. Pass auf, da ist ein Alarm. Dort wahrscheinlich, ja. Ich werd schon ganz zittrig. Ich brauch mal wieder einen Fluss. Hilft nix. Silent Assassin. Und wie kommt Tommy? Ich glaab, wenn do die Panik ausbricht, dann geht's rund. Moment, Kist muss sei, wenn du do bist. Do klettern. Hopp, bumm, weg war er. Des Händel rennt scho. Hey! Bumm, gell, des war wohl nix. Freunde, nix passiert. Fehlalarm. Ich werde dich mir holen. Du gehörst mir doch nicht! Und was sagt jetzt? Natürlich erschossen. Revolver sei Dank. Oh, do is schon gemeint, es geht do hinten los. Alles Schweine. Wir weichen keinen Zentimeter. So, Medikit. Luppiges Kistel. Es gibt immer noch was zu tun. Ein geiler Laptop. Kümmere dich um die Jobs, die an den Aushang. Mach ich so, brauch ich gar nicht. Ich tu's einfach. Hätten wir den Leoparden gehabt. 11:30. Wenn sie dann machen. Dann hätt ich do drum selber, gell? Aktuelles Ziel do unten. Ja gut, ich sag dir, wir machen des noch. Dann geh ich obi. Aber wenn ich do fertig bin, räum ich do unten auf. Beziehungsweise do mi. Wer ist der Mann? Ich. Wer der Mann ist? Natürlich du persönlich. Der Beste weit und breit. Die Herrschaften, die vorstellen. 11:30. Oh Gott. Was treiben die do? Hunde züchten? Ich mein, eins oder zwei Köder gehen ja noch. Aber ganze Armee. Da wird ein bissel gottbissig. Wer sieht mich? Ja, die Pfeife do, was drin hier? Ja, gut. Ja, de Bub is net doot. Er lebt grad nimmer. Ganz zufällig vom Leben verlassen. Wer rennt do uff? Do flackern se rum. Ah, das war der Predator. Ihr macht mich fertig. Ja, das is grad hier, oder was? Pass auf, wenn ich den erwisch, dann bin ich fertig, oder? Kumpel, ich komme. Bumm, Revolver her. Und? Alle ausgemerzt. Mein Freund! Ein Freund. Wir werden dafür sorgen, dass er in Latschach bleibt. Hoffentlich geht's der Familie gut. Do, gut, mer abgegrast. Und weiter geht's. Also, bumm, Hauptmission. Der Jason muss ein bissel vorwärts kommen. Der Tempel. Muss ich wieder zu den Alten? Wie hat die geheißen? War das Citra? Schön, warte mal. Ein Kraut brauch ich zum Rauchen. Hey, Citra-Puppe. Der Jason ist zurück. Aber mit ihm, das Buttermesser. Die Polizei, oder? Ich mein, ich brauch's ja net. Da mit dem Buttermesser. Mein Freund! Willkommen zurück, Jason. Fast hätte ich dein Gesicht vergessen. Schön, dich zu sehen. Der Dolch. Hast du ihn dabei? Ich hab ihn. Du kehrst zurück und trägst das, was verloren war. Diese Klinge vergoss das Blut unserer Ahnen. Nun ist sie erobert. Und die Toten sind gerächt. Komm mit mir. Verschwindet. Bumm, festhalten. Jetzt geht's ins Bett. Jetzt sind wir soweit. Was begehrst du? Meine Freunde zu retten. Bist du sicher? Ich will Vashj und Hoyt töten. Einst, vor langer Zeit, gab es einen Lotusteich voll klarem Wasser, mit weichem Sand an seinem Ufer und vom Duft der Blüten umweht. Doch ein Riese lebte unter der Oberfläche und verschlang jeden, der sich dem Wasser näherte. Ein Krieger aus dem nördlichen Königreich hörte von dem Riesen und schwor, ihn zu töten. Er bedeckte seinen Körper mit Tatau und bediente sich der Kraft des Totenreichs. Und als er bereit war, ging er den Pfad des Lotusteichs. Der Riese erhob sich aus dem Wasser und der Krieger zog den Dolch. Ja, Chefin, zur Geschichte bin ich eigentlich gar nicht da. Er schnitt dem Riesen den Kopf sauber vom Körper. Der Schädel Eigentlich hätt ich gemeint, wir gehen ein bissel ins Bett. fiel zu Boden und wurde zu dieser Insel. Die Nachfahren des Kriegers wurden zu den Rakyat, unserem Volk. Jetzt erhebt sich ein neuer Riese. Hilf, unsere Krieger zu befreien. Beweise dich deines Tataus würdig. Dafür gebe ich dir die Kraft, die du verlangst. Ich tu's. Dann sehen wir uns bald wieder, Held. Ja gut, Freunde. Die Chefin muss noch ein bissel warten. Und von des. Ah, ich seh schon. Eine harte Nuss. Mein Freund! Nix, Freund, ich geh jetzt. Jason, wir führen einen Angriff gegen einen Gefangenentransport von Vaas. Wie lautet der Plan? Ein Hinterhalt. Geh und triff die Männer, mit denen du arbeitest. Sie sind in Churchtown. Sie freuen sich, dir zu helfen. Helfen. Schaut der Jason aus, als bräucht er Hilfe. Wenn er net dabei macht, is er lort. Der Rakyat-Anführer. Der is wo? Da drum. Der Rosthof. Bitte gut.